Was passiert eigentlich mit dem Herzen, wenn man regelmäßig schnarcht? Vor allem beim Schnarchen mit Atemaussetzern, also Schlafapnoe, bekommt der Körper weniger Sauerstoff. Das setzt dem Herzen zu, der Blutdruck steigt und der Puls wird unruhig. Auf Dauer steigt das Risiko für Herzrhythmusstörungen, Bluthochdruck und Herzinfarkt. Viele merken nichts, aber das Herz arbeitet Nacht für Nacht im Notfallmodus. Folgt uns für mehr Aufklärung, Tipps und Lösungen rund ums Schnarchen. Somnishop und das Schnarchen endet heute.